Der Meteorit Jake's Skiort Hallo Freunde, danke, dass ihr so schnell hergekommen seid. Jake bereitete seinen Skiort für die Gäste vor, als ein großer Schneesturm für Chaos sorgte. Jetzt ist sein Skilift kaputt. Hilf ihm, alle Teile zu finden und ihn zu reparieren. Verwende Rubbles Presslufthammer, um die Felsen zu zerkleinern, die durch den Schneesturm herabgefallen sind. Repariere den Skilift mit Rockys Werkzeugen, damit die Gäste ihn benutzen können. Alles klar! Die Hilfe auf vier Pfoten legen los! Rubble! Bucky! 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 Ein Bronze Hilf Everest, den Schnee von der Straße zu räumen, damit die anderen zu Jake... Entferne so viel Schnee wie möglich... Entferne so viel Schnee wie möglich Weiche den Hindernis... Winni! Wärme den Schnee. Flüge durch den Schnee, um ihn zu entfernen und zusätzliche Leckerlis zu erhalten. Weiche den Hindernissen aus. Wechsle die Fahrspur, um Hindernissen auf der Straße auszuweichen. Wärme den Schnee. Wärme den Schnee. Wärme den Schnee. Wärme den Schnee. Ein Schneesturm hat die Seilbahn beschädigt. Deswegen braucht Jake deine Hilfe, um die Eröffnung vorzubereiten. Der Skilift ist kaputt. Finde und sammle Material, um ihn zu reparieren. Los geht's! Suche einen Metallträger, große Schrauben und Holzbretter, um den Skilift zu reparieren. Super! Versuche so viele Fellfreunde-Leckerlis wie möglich zu bekommen. Pfoten stark! Du hast eine Tüte Fellfreunde-Leckerlis. Jede Tüte enthält drei... Oh nein! Oh nein! Durch den Sturm ist ein Felsen auf den Weg gerollt. Hilf Rubble mit seinem Bohrer, den Weg freizumachen. Bohren! Bewege den linken Stick, um den Bohrer anzusetzen. Halte dann die Taste gedrückt. Bewege den linken Stick, um den Schrauben und Holzbretter, um den Schrauben anzusetzen. Gut gemacht! Pfoten stark! Du hast das erste Abzeichen gefunden. Für diesen Einsatz brauchen wir... Rocky! Rocky! Du benötigst große Schrauben, um den Skilift zu reparieren. Hilf mit, die Schrauben zu finden. Rubble! Fantastisch! Toll machst du das! Du hast die Schrauben gefunden! Du hast die Schrauben gefunden! Erachtinnant Und du hast die Schrauben gefunden! Bis später hast du das? Hast du ganzen Schrauben! Du hast die Skiür Bethsache gefunden. Du hast die Schrauben gefunden! Weg in dielia! Malerndal! Vadieren denn so Öl? Du hast die Schrauben gefunden! Gut gemacht. Du musst nur noch ein Abzeichen finden. Rocky, für diesen Einsatz brauchen wir... Rocky! Wow! Du hast fast alle Fellfreunde, Leckerlis! Oh nein! Durch den Sturm ist ein Felsen auf den Weg gerollt. Hilf Rubble mit seinem Bohrer den Weg freizumachen. Gut gemacht. Rocky! Repariere den Skilift mit Holzbrettern. Schau dich um, um sie zu finden. Toll! Du hast alle Holzbretter gefunden. Lass uns den Skilift reparieren. Rubble! Rubble! Hervorragend! Du hast alle Abzeichen... Suche einen Metallträger, um den Skilift zu befestigen. Er müsste in der Nähe... Herzlichen Glückwunsch! Du hast alle Leckerlis erhalten. Rocky! Hilf Rocky, eine Rampe zu bauen, um diese Balken zu erreichen. Bauen! Drücke die Taste, um die Rampe zu bauen. W podrermachen! Spannende Musik Für die Evan strepen! Vier ist auf jeden Fall! Flüssig! Spannende Musik Zuhause! Geräusche ist ein Spannungs También. Gut gemacht. Gut gemacht. Fantastisch. Du hast die Balken gefunden. Bravo. Jetzt kannst du den Skilift reparieren. Es ist Zeit für eine super Aktion. Du hast alles Material gefunden. Jetzt ist es Zeit den Skilift zu reparieren. Rappen. Rappen. Gute. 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 Fantastisch! Hilf Rocky, den Skilift zu reparieren. Repariere den Skilift. Befolge die Anweisungen, um Rocky beim Einsatz seiner Energiewerkzeuge zu helfen. Gut gemacht! Jakes Skiort kann jetzt wieder eröffnet werden. Zeit! Einsatz erfolgreich abgeschlossen. Jakes Skiort kann wieder eröffnen. Minispiele Bell Bell Boogie, Herr Pfeffers Festmahl! Level 1 Marshall 3, 2, 1, los! Herr Pfeffers Festmahl! Bewege deinen Fellfreund mit dem linken Stick und drücke die Sprungtaste, um zu springen. Absatz идert D gött D D Ziel erreicht! Minispiel abgeschlossen! Du bist ein Pfotenheld! Du hast einen neuen Rekord aufgestellt! Minispiele! Du bist ein Pfotenheld! Du bist ein Pfotenheld!